Musik Nachts locker oder gering bewölkt und Tiefstwerte bis minus 4 Grad. Am Freitag nach Hochnebel Auflockerungen mit zeitweiligem Sonnenschein, die Tageshöchstwerte können 5 Grad erreichen, der Wind wildmäßig. Am Samstag wolkiger und zeitweise etwas Regen bei 5 Grad maximal, auch am Sonntag Niederschlag bei nur noch 2 Grad. Anfang der neuen Woche teils wolkig, teils heiter und weitgehend trocken.